die luft riecht schon nach schnee mein geliebter trägt langes haar ach der winter der winter der uns eng zusammenwirft steht vor der tür kommt mit dem windhundgespann eisblumen streut er ins fenster die kohlen glühen im herd und du schönster schneeweißer legst mir deinen kopf in den schoß ich sage das ist der schlitten der nicht mehr hält schnee fällt uns mitten ins herz er glüht auf den aschekübeln im hof darling flüstert die amse